Uns steht jetzt ein Kampf ins Haus im Schwergewicht. Zwischen The Cobra und Mr. Untouchable. Mr. Untouchable. Er ist jetzt auf seinem Walk-in zum Octagon. Eine herausragende Stärke hat er nicht, aber er ist eben ein Allrounder und beherrscht so ziemlich alle Techniken. Deswegen ist er natürlich auch schwer auszurechnen. Da muss man sich erstmal eine passende Strategie zurechtlegen. Cobra kommt jetzt aus dem Tunnel und wirkt sehr motiviert. Er ist ringerisch sicher einer der Besten in der UFC. Ja, die Grappling-Technik setzt er einfach immer wieder toll ein in seinen Kämpfen. Und ich glaube, das wird auch heute nicht anders sein. Werfen wir einen Blick auf die Daten der beiden Kämpfer in diesem Schwergewichtsfight. Wenn wir uns das Alter beider Kämpfer anschauen, müssen wir festhalten, doch schon ein ziemlicher Unterschied. Und kurz noch der Blick auf die Größe. Da gibt es leichte Unterschiede, bei der Reichweite aber alles ausgeglichen. Bruce Buffer kommt jetzt mit der offiziellen Vorstellung. Ladies and gentlemen, this fight is 3 rounds in the UFC Heavyweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a mixed martial artist, holding a professional record of 4 wins, no losses. He stands 6 feet tall, weighing in at 254 pounds. Fighting out of Lisbon, Portugal, Mr. Untouchable. And now introducing his opponent, fighting out of the red corner. This man is a grappler, holding a professional record of 5 wins, 4 losses. He stands 64 inches tall, weighing in at 239 pounds, the Cobra! And when the action begins, our referee in charge, Eve Levy. Und das ist der Schiedsrichter, Eve Levy. So. Jetzt kann es also losgehen, hier in der Saitama Super Arena in Tokio, Japan. Das war natürlich schon mal ein Ausrufezeichen, dieser... Oh, er ist angeschlagen. Der Kampf ist vorbei. Hier war von Anfang an zu erkennen, wie heiß er war. Er wollte den Sieg unbedingt und genauso ist er auch aufgetreten. Wirklich beeindruckend. Werfen wir jetzt einen Blick in die Wiederholung des Kampfes. Like you can't escape the rain. Come baby, let's just